Bueno, hoy me toca hablar de la mujer samaritana Ich bin heute dran, über die Samaritanerin zu reden. y vamos a ver esta maravillosa historia que Dios impregnó en su palabra para nosotros. Und wir werden uns einmal diese wunderbare Geschichte ansehen, die Gott in seinem Buch niedergeschrieben hat für uns. Bueno, se encuentra en Juan 4 y vamos a empezar. Decía, Jesús sabía que los fariseos se habían enterado de que él hacía y bautizaba más discípulos que Juan, aunque no era Jesús mismo quien los bautizaba, sino sus discípulos. Así que se fue de Judea y volvió a Galilea. Den Pharisäern war zu Ohren gekommen, dass Jesus noch mehr Nachfolger gewann und taufte als Johannes, obwohl er nicht einmal selbst taufte, sondern nur seine Jünger. Als Jesus das erfuhr, verließ er Judäa und kehrte nach Galiläa zurück. Ya. Jesús estaba teniendo muchos seguidores detrás de él. Also es gab immer mehr Jünger, die Jesus nachfolgten. Los fariseos se estaban pichando por eso, se estaban enardeciendo por eso, Und die Pharisäer waren darüber beleidigt und aufgeregt. porque Jesús estaba llevando toda la popularidad del pueblo. Denn Jesus bekam die ganze Aufmerksamkeit des Volkes. Es que a los maestros de la ley, los jóvenes les siguen para ser enseñados. Denn den Gesetzeslehrern folgten eigentlich die jungen Leute, sie wollten von ihnen Lehre haben. A eso se le llama discipulado. Und das nennen wir Jüngerschaft. Los fariseos estaban viendo que Jesús estaba teniendo mucho más discípulos. Und die Pharisäer sahen, dass Jesus immer mehr Jünger hatte. Y él se dio cuenta de sus corazones. Und Jesus merkte aber, was für eine Herzenseinstellung sie hatten. Entonces Jesús mismo decidió salir de nuevo de ese lugar de Judea a pasar a Galilea. Und so entschied sich Jesus, wieder den Ort zu verlassen, also Judäa zu verlassen und nach Galiläa zu gehen. Judea estaba como, vamos a ponerle, Filadelfia. Galilea estaba como Neuland. Also Judäa wäre ungefähr so wie Philadelphia und Galiläa wäre dann so wie in etwa Neuland. Y Samaria estaba como Villa, Und Villa Choferes. Und Samarien würde dann so ungefähr sein wie Villa Choferes, liegt dazwischen. Bueno, y sigue en el versículo 4, decía, en el camino tenía que pasar por Samaria. Und dann in Vers 4 heißt es, sein Weg führte ihn auch durch Samarien. Sí o sí tenía que pasar por Samaria. So, er musste so oder anders durch Samarien ziehen. En la Reina Valera dice, y le era necesario pasar por Samaria. In einer Bibelübersetzung heißt es, es war notwendig, also er musste gezwungenermaßen durch Samarien ziehen. Era indispensable porque había allí algo que hacer. Es gab nämlich etwas an diesem Ort zu tun. Jesús tuvo 3 años de su ministerio, desde los 30 a los 33. Also Jesus hatte 3 Dienstjahre von 30 bis 33. Y en eso estaba una cita divina con una mujer de Samaria. Und in diesen 3 Jahren gab es einstellig einen mit einer Frau in Samarien. Gott hatte das so vorgesehen. Ahí había algo que tenía que enseñarnos Jesús Da gab es etwas, das Jesus uns lehren wollte. acerca con la mujer Samaria. Und zwar in Bezug mit der Frau aus Samarien stand. Él no solo se encargaba de multitudes, sino también se acercaba personalmente. Also Jesus kümmerte sich nicht nur um Menschenmengen, sondern er pickte auch einzelne Leute heraus aus der Menge. Seguimos. En el 5 dice, entonces llegó a una aldea samaritana llamada Sicar, cerca del campo que Jacob le dio a su hijo José. Da heißt es in Vers 5, unter anderem kam er nach Sychar. Dieser Ort liegt in der Nähe des Feldes, das Jakob seinem Sohn Josef geschenkt hatte. Se dice que ese campo lo compró Jacob, el padre de José. Es hieß, dass dieses Feld von dem Vater von Josef gekauft worden war, von Jakob. Y ahí fueron enterrados los huesos de José, porque él había pedido que al salir de Egipto se recogieran sus huesos. Und da waren die Knochen, die Gebeine von Jakob begraben. Der hatte ja in Ägypten gebeten, dass wenn das Volk Israel aus Ägypten rausziehen würde,
dass seine Knochen mitgenommen würden werden und dort im verheißenen Land begraben werden würden. El 6 dice, y estaba allí el pozo de Jacob. Und da gab es den Brunnen von Jakob. Entonces Jesús, cansado del camino, se sentó así junto al pozo. Era como la hora sexta. Also da heißt es in Vers 6, dort befand sich der Jakobsbrunnen. Müde von der Wanderung setzte sich Jesus an den Brunnen. Es war um die Mittagszeit. Entonces Jesús estaba cansado del camino porque tenía que caminar 37 kilómetros. Jesus war müde vom Gehen. Das war eine Strecke etwa von 37 Kilometer. Yo no sé, aquí yo nunca caminé así. Also so weit bin ich nie gegangen. Pero él tuvo que caminar 37 kilómetros. Also er musste 37 Kilometer gehen. Y eso que era más fácil pasar por Samaria para poder llegar a Galilea. Und dabei war es besser oder näher, durch Samarien zu ziehen, um nach Galiläa zu kommen. Porque los de Judea, los judíos, no soportaban a los samaritanos Aber die Judäer, die mochten die Samariter nicht. y tenían que hacer toda una ronda por el río Jordán, por la orilla y hasta llegar a Galilea. Und die meisten Judäer, wenn die irgendwo umzogen, die zogen immer um Samarien herum, die zogen am Jordanufer entlang und legten eine große Runde, um nicht durch Samarien zu ziehen. Era mucho más el kilómetro que tenía que recorrer por no querer contaminarse con los samaritanos. Und das war viel weiter, aber das nahmen sie alles auf sich, um sich ja nicht mit den Samaritanern zu beschmutzen. Y era las 12 del mediodía. Und das war 12 Uhr mittags. Hacía calor y Jesús caminó y estaba cansado. Es war heiß und Jesus war müde vom Gehen. Y aquí podemos ver la naturaleza humana que Jesús tiene. Und da können wir sehen, dass Jesus eine totale, natürliche, menschliche Natur hatte. Él estaba cansado, Er war müde, él tenía sed, er hatte Durst, él sudaba. er schwitzte. Así que si uno dice, ay Señor, yo no sé si tú sientes, si tú puedes entenderme, Und manchmal beten wir, Herr, ich weiß nicht, ob du mich verstehen kannst, was ich gerade durchgehe. en la condición en que estoy, Und du kannst vielleicht meine Situation nicht mal verstehen. te puedo asegurar que Él sabe mucho más de lo que nosotros mismos pasamos. Aber ich kann euch sagen, er hat viel mehr durchgelitten, als wir selbst je in unserem Leben durchleiden. Él conoce muy bien cómo nos sentimos cuando trabajamos, cuando estamos cansados, cuando tenemos sed, cuando queremos bañarnos. Él lo sabe todo. Er kennt das sehr gut. Er weiß, wie sich das anfühlt, wenn wir müde sind, wenn wir geschwitzt sind, wenn wir eine Dusche nehmen müssen. Er kennt das alles aus Erfahrung. Y el 7 dice, poco después llegó una mujer samaritana a sacar agua y Jesús le dijo, por favor, dame un poco de agua para beber. Dann kam Vers 7, da kam eine Samariterin aus der nahen gelegenen Stadt zum Brunnen, um Wasser zu holen. Ja, Jesus bat sie, gib mir etwas zu trinken. Las mujeres se tenían que ir a la hora temprana So, die Frauen gingen früh morgens zum Brunnen y encima se tenían que ir en grupos und da mussten sie auch noch in Gruppen zusammengehen. para buscar el agua, pero la mujer samaritana se fue sola. Aber in diesem Fall, die Samariterin war alleine gegangen. No sabemos su nombre, por eso le llamo así. Wir kennen ja nicht mal ihren Namen, wir kennen sie nur als Samaritanerin. Se fue en pleno mediodía, Also sie ging um die Mittagszeit. ella sola, Sie ging alleine, porque a ella se le conocía como una mujer inmoral, weil sie war bekannt als eine unmoralische Frau. que la gente no se juntaba con ella para no contaminarse. Und die Menschen waren nicht mit ihr zusammen, um sich nicht mit ihr irgendwie zu verunreinigen. Entonces Jesús le dice, dame de beber. Und Jesus sagt zu ihr, gib mir doch zu trinken. Jesús toma la iniciativa de esta conversación y le pide agua para calmar su sed. Und Jesus nimmt die Initiative in diesem Gespräch und sagt, gib mir doch Wasser, damit ich trinken kann. Y la mujer sale y le dice en el 8, Und dann im Vers 8 sagt die Frau, en el 8 dice que él estaba solo en ese momento porque sus discípulos se fueron a una aldea a comprar algo para comer. da heißt es auch, dass Jesus alleine war, weil die Jünger waren ja in die Stadt gegangen, um etwas zum Essen zu kaufen. Si sus discípulos se fueron, Jesús se quedó solo y eso no era una coincidencia. Eso tenía que ser así. Die Jünger waren weggegangen, Jesus war allein und das war kein Zufall, es sollte so sein. Porque Jesús sabía en el plan divino que una mujer iba a venir a esa hora. Jesus wusste, in dem Plan Gottes war, dass da eine Frau kommen würde.
Entonces la mujer le respondió cuando Jesús le dijo, dame de beber. La mujer se sorprendió, ya que los judíos rechazan todo trato con los samaritanos. Entonces le dijo a Jesús, usted es judío y yo soy mujer samaritana. ¿Por qué me pide agua para beber? Da sagt es in Vers 9, die Frau war überrascht, denn normalerweise wollten die Juden nichts mit den Samaritern zu tun haben. Sie sagte, du bist doch ein Jude, wieso bittest du mich um Wasser? Schließlich bin ich eine samaritische Frau. Los judíos y los samaritanos no se llevan entre sí porque ellos son mezclas. Entonces tienen un profundo odio entre sí, entre ellos mismos. Porque los samaritanos son mezcla de judíos con extranjeros desde 2 Reyes 17. So, nach 2. Könige 17 wird uns beschrieben, dass die Samariter ein Mischvolk waren. Und die Juden vertrugen sich nicht mit den Samaritanern eben aus diesem Grund. Ellos habían sido trasladados por los asirios a un lugar donde solo quería que ocuparan Samaria otros extranjeros, pero en realidad vinieron y se mezclaron todos judíos con los extranjeros y empezaron a adorar ídolos. También ellos conocían al Dios verdadero, pero llegaron también a adorar a causa de esa mezcla a ídolos extraños. Also weil es so da eine große Mischung zwischen diesen Völkern gegeben hatte, war eine Gruppe von Juden, die hatte sich tatsächlich mit Ausländern vermischt, mit Leuten, die fremde Götter anbeteten. Und so kam es auch zu einem Mischkult. Das heißt, es wurden auch fremde Götter angebetet. Mientras ella estaba según la ley, actuaba según la ley, Jesús estaba ofreciéndole un agua bajo la gracia. Also sie kannte auch das Gesetz, aber Jesus bot ihr Wasser an, und zwar Gnadenwasser. Entonces Jesús le contesta, si tan solo supieras el regalo que Dios tiene para ti y con quién estás hablando, tú me pedirías a mí y yo te daría agua viva. Jesus antwortete ihr in Vers 10, wenn du wüsstest, was Gott dir geben will und wer dich hier um Wasser bittet, würdest du mich um das Wasser bitten, das du wirklich zum Leben brauchst, und ich würde es dir geben. ¿Cuál es el regalo de Dios para nosotros? Was ist das Geschenk Gottes für uns? La salvación, Die Rettung, la vida eterna. das ewige Leben. Eso es lo que Dios vino a darnos. Das ist, was Su Gott propio gegeben Hijo. hat, seinen eigenen Sohn. Por eso dice en Juan 3:16, porque de tal manera amó Dios al mundo. Und deswegen steht dann in Johannes 3, Vers 16, also hat Gott die Welt geliebt, so sehr hat Gott die Welt geliebt, Que entregó a su único Hijo unigénito, dass er seinen eingeborenen Sohn für uns gab, para que todo aquel que crea en Él damit alle, die an ihn glauben, no se pierda, sino que tenga vida eterna. damit sie nicht verloren werden, sondern damit sie das ewige Leben haben. El don de Dios es gratuito y no se compra. So, die Gabe Gottes ist umsonst zu haben, man braucht sie nicht kaufen. Nadie puede ganársela por ser bueno. Niemand kann sich das verdienen, indem dass er sehr gut ist oder Por sich darum hacer- bemüht, gut zu sein, Por hacer buenas obras. um gute Werke zu tun. No lo merecemos. Wir verdienen das nicht. Jesús nos salva para hacer buenas obras, pero no somos salvos por hacer buenas obras. Jesus rettet uns zwar, damit wir gute Werke tun können, aber wir werden nicht gerettet, weil wir gute Werke getan haben. En Efesios 2:10 dice, hechuras somos de sus manos, creados en Cristo Jesús, In Epheser heißt es, wir sind sein Werk, durch seine Hände geschaffen. creados para toda buena obra, Wir sind geschaffen, damit wir zu jedem guten Werk bereit. de las cuales Dios preparó de antemano, Und das heißt, dass Gott diese Werke für uns vorbereitet hat, para que anduviésemos en él. damit wir in diesen Werken leben können. Dios estaba ofreciendo un regalo a esa mujer. So, Jesus bietet ihr jetzt ein Geschenk an. Dios nos dio su Hijo Gott hat uns seinen Sohn gegeben y Jesús nos da de su Espíritu Santo. und Jesus gibt uns von seinem Heiligen Geist. Y los tres uno son. Und die drei sind ja eins. En Efesios 2:8-9 dice, porque por gracia sois salvos. Und in Epheser heißt es dann weiter, denn durch Gnade seid ihr gerettet worden. Y es por medio de nuestra fe. Und das geschieht durch unseren Glauben. Esto no es de nosotros, So, das kommt nicht aus uns, pues es un regalo de Dios. denn das ist ein Geschenk Gottes. No por obras, Es ist nicht durch Werke, para que nadie se gloríe. damit sich niemand rühmt oder sich wichtig tut in seinen eigenen Werken,
La fe viene por el Denn Oír. der Glaube kommt durch das Hören. y el oír por la Und das Hören kommt durch das Wort palabra. Gottes. La palabra de Dios. Das Wort Gottes. Sí, porque en Romanos 6:23 dice que la paga de pecado es muerte, Und in Römer heißt es dann, dass der Sünde Sold der Tod ist. pero la dádiva de Dios es vida eterna en Cristo Jesús. Aber die Gabe Gottes ist Leben, ewiges Leben in Christus Jesus. Entonces la mujer salió en el versículo 11, pero Señor, usted no tiene ni una soga ni un balde, le dijo ella, y este pozo es muy profundo. ¿De dónde vas a sacar agua viva? In Vers 11 heißt es dann, aber Herr, meinte die Frau, du hast doch gar nichts, womit du Wasser schöpfen kannst. Und der Brunnen ist tief. Wo willst du denn Wasser für mich hernehmen? La mujer se estaba fijando muy en lo material aún. So, die Frau war noch sehr konzentriert auf das Materielle, um die materielle Welt um sich herum. Pues Jesús ya estaba hablando ya en la forma espiritual. Aber Jesus sprach schon in einer geistlichen Art und Weise. Ella le decía, ¿cómo vas a sacar el agua? Und sie sagte zu ihm, wie wirst du das Wasser da aus dem Brunnen El rausbekommen? pozo es hondo. Der Brunnen ist tief. ¿Dónde pues tiene el agua viva? Und wo hast du das lebendige Wasser versteckt? Y sabemos que del pozo, el agua es estancada. Ja, und ihr wisst ja, im Brunnenwasser, da ist stehendes Wasser. Y el agua viva es agua que corre. Und lebendiges Wasser ist immer fließendes Wasser. Y sale y dice, ¿ya acaso eres tú mayor que nuestro padre Jacob, que nos dio este pozo del cual bebieron él y sus hijos y sus ganados? Respondió Jesús y le dijo, cualquiera que bebiere de esta agua volverá a tener sed, mas el que bebiere del agua que yo le daré no tendrá sed jamás, sino el agua que yo le daré será en él una fuente de agua que salte para vida eterna. Da heißt es dann von Vers 12, kannst du etwa mehr als Jakob, unser Stammvater, der diesen Brunnen gegraben hat? Er selbst, seine Söhne und sein Vieh haben schon daraus getrunken. Jesus erwiderte, wer dieses Wasser trinkt, wird bald wieder durstig sein. Wer aber von dem Wasser trinkt, das ich ihm gebe, der wird nie wieder Durst bekommen. Dieses Wasser wird in ihm zu einer nie versiegenden Quelle, die ewiges Leben schenkt. Cualquiera que bebiera de esta agua Jeder, der von diesem Wasser trinken wird, volverá a tener sed. er sagt, er wird wieder Durst bekommen. Cualquiera que se va y bebe alcohol, Jeder, der Alkohol trinkt zum Beispiel, buscando una alegría, indem er eine Freude damit versucht zu erringen oder zu bekommen, al día siguiente volverá a estar pésimo. am nächsten Tag wird es ihm wieder schlecht gehen. Cualquiera que tenga muchas mujeres, Irgendjemand, der zum Beispiel mehrere Frauen gleichzeitig hat, queriendo saciar esa sed, mit dem Verlangen, diesen Durst in sich zu stillen, volverá a tener sed. der wird immer wieder Durst bekommen. Sed de ser aceptado, Durst danach angenommen zu sein, sed de ser amado, Durst danach geliebt zu werden, sed de un gozo. Durst nach einer Freude. Cualquiera que bebiera lo que ofrece el mundo va a volver a tener sed. Jeder, der das trinkt, was die Welt anbietet, der wird wieder Durst bekommen. El mundo es el pozo profundo So, die Welt ist dieser tiefe Brunnen. y nosotros buscamos sacar de él algo de provecho. Und wir versuchen aus diesem Brunnen irgendetwas zu unserem eigenen Nutzen herauszuholen. Y cada día nos vamos una y otra vez queriendo sacar y saciar. Und jeden Tag gehen wir einmal und nochmal zu diesem Brunnen und versuchen unseren Durst zu stillen. Pero al día siguiente volvemos a tener sed. Aber schon am nächsten Tag müssen wir wiederkommen und wieder unseren Durst stillen. Lo que el mundo nos da, nos ofrece, no lo puede llenar nada. Was die Welt uns anbietet, das kann uns in keinster Weise erfüllen. Porque hay un vacío, un hueco de la forma de Dios mismo. Denn es gibt hier eine Lehre, die nach Gott selbst verlangt. Porque fuimos creados para adorarle a Él. Denn wir wurden ja geschaffen, um Gott anzubeten. Pero cuando Adán y Eva pecaron, entró la transgresión al mundo. Aber als Adam und Eva sündigten, kam die Sünde in die Welt.
Y allí todos nos descarriamos por una. Und durch diese Übertretung sind wir alle irgendwie aus dem Gleis geworfen worden. Cada uno tomó su camino como bien le parecía, Jeder ging seinen eigenen Weg, so wie es ihm gerade am besten erschien. buscando en el mundo qué es lo que me puede saciar. Und wir laufen durch die Welt und suchen, was kann mich sättigen? Porque nuestra alma misma grita por una sed, pero no sabemos de qué es. Unsere Seele selbst schreit vor Durst, aber wir wissen gar nicht, was das ist. Wonach dürstet uns? Pero Dios un día llega a nuestro encuentro. Aber eines Tages kommt Gott und begegnet uns. No importa si era el día más caluroso del día. Und das kann durchaus der heißeste Tag überhaupt sein. No le importaba si estaba cansado. Und es ist egal, ob man gerade müde ist. Él conocía nuestra condición en la que Kam in estábamos. unser Leben und er kannte den Zustand, in dem unser Leben stand. Y un día llegó a nuestras vidas. Eines Tages kam er in unser Leben hinein. Y sé que acá habrá un montón de testimonios de cada uno de cómo Jesús llegó a sus vidas. Und ich weiß, dass hier viele Zeugnisse darüber sind, wie es war, als Jesus in euer Leben kam. A mí me llegó en el año 2011, en diciembre. Bei mir kam Jesus in mein Leben im Jahr 2011, im Dezember war es. Pero yo me fui un poco rebeldita a sus pies. Aber ich kam so ein bisschen rebellisch zu seinen Füßen. Mi esposo, en ese entonces no éramos aún casados, Wir waren damals noch nicht verheiratet, mein Mann und ich. me había dicho, vámonos junto a un pastor Und wir hatten gesagt, wollen wir mal zu einem Pastor gehen? que quizás pueda solucionar nuestro problema. Vielleicht kann der unser Problem lösen. Bueno, vamos, Und ich sagte, gut, dann gehen wir. sin esperar nada. Ich hatte eigentlich keine Hoffnung, keine Erwartungen. No me importaba, Das machte mir alles nichts aus. más ciega que el ciego. Ich war blinder, als ein blinder Mensch ist. Pero el amor de Jesús estaba allí esperándome Aber die Liebe Jesu war da und die erwartete mich. y me conquistó. Und die Liebe Jesus hat mich erobert. Danke. Me rendí a Él por completo. Und ich habe mich ihm hingegeben, völlig ihm hingegeben. Él llenó todo aquello que yo tenía, ese vacío profundo de ser amado. Diese tiefe Sehnsucht, geliebt zu werden, die hat Jesus in mir erfüllt. Fue el regalo más hermoso que pude recibir en mi vida. Das war das schönste Geschenk, das ich in meinem gesamten Leben je bekommen habe. Y todo se lo debo a Él. Und alles bin ich ihm schuldig. Y una vez le pregunté al Señor, ¿por qué, Señor, tú esperaste a que a los 22 años yo me convirtiera? ¿Por qué no llegaste antes? Und ich fragte, Herr, warum hast du zugelassen, dass ich mich erst mit 22 Jahren bekehrt habe? Warum bist du nicht eher gekommen? Yo estaba yéndome, Señor, a la iglesia. Yo leía tu palabra, aunque no entendía casi nada. Ich ging zwar irgendwann zur Kirche und ich las die Bibel, aber ich verstand das nicht. ¿Por qué no prendiste una luz de entendimiento aquí? Warum hast du mir nicht ein Licht des Verständnisses hier angezwitscht? ¿Por qué no abriste mis ojos? Warum hast du meine Augen nicht geöffnet? El Señor me dijo, era necesario que tú pases por todo esto para la gloria de mi nombre. Und der Herr sagte zu mir, es war notwendig für dich, dass du durch all diese Situationen gingst, um meinen Namen zu verherrlichen. Porque tú, a través de tu testimonio, muchos jóvenes se van a identificar contigo. Denn durch dein Zeugnis werden sich viele andere junge Menschen mit dir identifizieren können. Y hoy estoy aquí dándole gracias al Señor. Und heute bin ich hier und ich ehre meinen Herrn. Hace Danke ihm. 6 años que me he convertido So, ich a bin Él. jetzt 6 Jahre bekehrt. Y les digo y les aseguro que no te vas a arrepentir. Und ich sage dir eins, du wirst dich nicht, es wird dir niemals leid tun, wenn du es tust. Es lo mejor que le puede pasar en la vida. Das ist das Beste, was dir geschehen kann in deinem ganzen Leben. Y si digo vida es porque hay vida en Él. Und wenn ich lebe, dann lebe ich, weil es Leben in ihm gibt. Él es la vida. Er ist das Leben. Él es el gozo. Er ist die Freude. Él es la paz. Er ist der Friede. Toda carga se va. Jede Last werde ich los. Toda herida es sanada. Jede Verletzung wird geheilt.
y toda cadena son rotas. und jede Kette wird gesprengt. Nuestro pasado allá al fondo del mar. Unsere Vergangenheit dort zurück ins tiefste Meer. Y así como del oriente al occidente, Dios no se va a recordar de nuestro pasado. Und so wie weit der Osten vom Westen ab ist, so wird der Herr sich auch nicht mehr an unsere Vergangenheit erinnern. Ese es el Dios a quien yo sirvo, Dios lleno de misericordia, Das ist der Gott, dem ich diene. Es ist ein Gott voller Erbarmen, lleno de oportunidades. voller Gelegenheiten. Y por eso dice su palabra, hoy es el día de salvación. Und deswegen steht es auch in seinem Wort, heute ist der Tag der Rettung. Y esto no es una coincidencia, Und das ist nicht ein Zufall, sino tiene un propósito este día. sondern dieser Tag hat auch ein El de que Ziel, tú eine estés Absicht. aquí. Nämlich, dass du auch hier bist. Dios tiene un plan para Gott hat ti, einen Plan mit dir, para cada uno. für jeden von uns. Debemos acercarnos a Él, Wir müssen uns ihm einfach nähern seguir su voluntad. und seinem Willen nachfolgen. Hacer su voluntad es fácil cuando tú le amas. Seinen Willen zu tun ist leicht, wenn du ihn liebst. Obedecerle a Él es fácil cuando tú le amas. Und ihm zu gehorchen, das ist auch leicht, wenn du ihn liebst. Pero ¿cómo podemos amar? Aber wie können wir lieben? Conociéndole. Wenn wir ihn kennenlernen. Tenemos que pasar tiempo en su presencia, Es ist notwendig dazu, dass wir Zeit in seiner Gegenwart verbringen, en la intimidad, in der engen Gemeinschaft mit ihm, leyendo su palabra. indem wir sein Wort lesen. Su espíritu mismo está con Sein nosotros. Geist selbst ist in uns. Y Él mismo nos enseña todo lo que está escrito acá. Und er lehrt uns darüber, was da drin in der Bibel geschrieben steht. Estos 6 años que yo ya estoy como hija de Dios, Él me ha enseñado tantas cosas. In diesen 6 Jahren, wo ich jetzt ein Gotteskind bin, hat Gott mir so viele Dinge beigebracht. Estando allí en casa Ich war zu Hause alleine y en oración und im Gebet y adoración. und in Anbetung. Bueno, vamos a continuar. So, wir gehen noch etwas weiter. Entonces Jesús decía, cualquiera que beba de esta agua pronto volverá a tener sed. Also Jesus sagte ja, wer von diesem irdischen Wasser hier trinkt, der wird bald wieder Durst bekommen. Pero todos los que beban del agua que yo doy no tendrá sed jamás. Aber diejenigen, die von meinem Wasser trinken, das ich ihnen anbiete, die werden niemals mehr Durst bekommen. Esa agua se convierte en un manantial Dieses Wasser wird in ihm zu einem Strom werden. que brota con frescura Es wird mit Frische sprudeln. dentro de ellos y les da vida eterna. Es wird in ihnen sprudeln und es wird ewiges Leben in ihnen produzieren. Jesús le había dicho al principio a la mujer samaritana, dame de beber. Jesus hatte ja am Anfang gesagt zur Samariterin, gib mir doch zu trinken. Jesús entonces en eso le dice, dame lo que tienes. ¿Qué es lo que tienes? Und Jesus sagt zu ihr, gib mir, was du hast. Was hast du denn? ¿Qué es lo que queda de ti? Was ist noch bei dir übrig? ¿Cómo estás? Wie geht's dir? En la condición que te encuentras. Welches ist der Zustand, dein Zustand, in dem du dich gerade befindest? Dámelo. Gib ihn mir, Porque yo te doy a cambio algo mayor. denn ich gebe dir anstelle dessen etwas Größeres. Tú me das tus pecados, Du gibst mir deine Sünden, yo te doy el perdón. ich gebe dir die Vergebung. Tú me das los dolores, las heridas, Du gibst mir deine Schmerzen und deine Verletzungen y yo te doy la sanidad. und ich gebe dir Heilung. Tú me das tu depresión, tu tristeza, Du gibst mir deine Depression und deine Traurigkeit y yo te doy el gozo. und ich gebe dir Freude. Tú me das tu muerte espiritual, Du gibst mir deinen geistlichen Tod yo te doy la vida und ich eterna. gebe dir ewiges Leben. Y la vida eterna está en Jesús. Und das ewige Leben ist in Jesus. Él nos da de su espíritu. Er gibt uns von seinem Geist. Su espíritu mora en nosotros. Sein Geist wohnt jetzt in Y uns. nosotros somos piedras vivas. Und wir sind wie lebendige Steine. Por eso es que cuando adoramos se manifiesta la presencia de Dios. Deswegen, wenn wir den Herrn anbeten, dann wird die Gegenwart Gottes manifest. Die zeigt sich, die offenbart sich. Y no importa si clamamos allá cerca del Tajamar Und das macht auch gar nichts aus, ob wir dort an irgendeinem an irgendeiner Wasserstelle zu Gott beten o acá. oder ob wir es hier tun, in diesem Él Raum. se va a manifestar. Gott wird sich uns offenbaren. Porque donde 2 o 3 están en tu nombre, allí está Él. Denn wo 2 oder 3 versammelt sind in seinem Namen, da ist er mitten unter ihnen. Si tú clamas allí en tu trabajo a Él, Auch wenn du auf deiner Arbeitsstelle zu ihm rufst,
allí en el auto, dort, wenn du im Wagen fährst, en el baño, dort, wenn du auf der Toilette bist mientras barres, oder während du das Haus putzt, mientras estás en el tractor, während du auf deinem Traktor en fährst el campo, oder irgendwo auf dem Feld bist, con las ovejas, wenn du bei den Schafen bist, con las vacas. vielleicht bei den Rindern. Él es Dios Er ist omnisciente. Gott, er ist überall gegenwärtig. Él está en todas partes. Er ist überall da. Y Él te va a responder. Und er wird dir antworten. Él es un Dios vivo, no muerto. Er ist ein lebendiger Gott, Él er ist nicht ein toter escucha. Gott. Und er Él hört, responde. er antwortet Él habla. und er spricht. Y Él sabe lo que Und necesitamos. er weiß, was wir Él gerade sabe brauchen. exactamente cómo estamos ahora mismo. Er Él weiß sabe ganz genau, wie es exactamente uns lo que gerade estamos pensando Er ahora. weiß, was wir denken. Lo sabe todo. Él sabe Er weiß todos alles. nuestros archivos. Er kennt all unsere Abteilungen hier drin. Esos archivos secretos que guardamos, Er kennt sogar diese geheimen Abteilungen, die wir oft verstecken. Él ya lo leyó todo. Er hat die alle gelesen. Él ya lo leyó todo. Er hat die alle gelesen. Les quiero contar una historia que me ha impactado mucho. Ich möchte euch eine Geschichte erzählen, Es die un mich sehr testimonio. getroffen hat. Das ist ein Zeugnis. Había tres amigas muy apasionadas por Jesucristo. Es gab 3 Freundinnen, die waren sehr begeistert von Jesus. Ellas hacían lo que sea para hablar de Jesús. Sie taten alles Mögliche, nur um von Jesus zu reden. Esto es en París, Francia. So, diese Geschichte hat in Paris in Frankreich stattgefunden. Ellas eran Alisa, Nabele y Janet. Das waren Alicia, Anne, Annabella und Janet. En una ocasión realizaron almuerzos navideños Und einmal haben sie so ein Weihnachtsessen veranstaltet. y recibieron una tarjeta de reserva de una tal señora Parker. Und sie kriegten eine Einladung von einer gewissen Frau Parker. Ninguna de ellas las conocía. Keiner von ihnen kannte diese Frau Parker. Ese día, media hora antes del almuerzo, mientras el comedor aún estaba vacío, la señora Parker llegó. Und an einem Tag, noch eine halbe Stunde bevor es losging, erschien diese Frau Parker im Restaurant. Era una mujer que lucía de manera espectacular. Und die sah ganz besonders aus. Sie hatte sich wunderbar angezogen. Entraba en el salón de alguna manera recatadamente. Und irgendwie kam sie ganz aufgedresst in diesem Raum rein. Vestida con un espléndido traje bajo una amplia capa. Und sie hatte einen wunderbaren Mantel auch übergelegt. Sie war sehr gut angezogen. Completaba el espectáculo visual. ¿Cómo? Completaba el espectáculo visual con So. un enorme sombrero de piel. Und dieses ganze Spektakel hatte dann noch auf dem Kopf einen riesen Hut. Der machte das noch komplett. Un poco intimidada por su elegancia, dice Alice, Und Alice sprach dann zu dieser Frau. Sie war ein bisschen eingeschüchtert durch diese große Erscheinung von dieser Frau. puse mi mejor sonrisa y atravesé el salón para recibirla. Und sie sagte, sie hat ihr bestes Lächeln aufgesetzt und ist dann durch den ganzen Saal gegangen, um diese Frau zu begrüßen. Sí, era la señora Parker. Ja, das war die Frau Parker. Respondió a mi saludo evasivamente Und sie hat nur gerade oberflächlich meinen Gruß beantwortet. y se alejó de mí tan pronto como pudiera escabullirse. Und so schnell wie sie konnte, ging sie mir dann auch wieder aus dem Weg. Y se colocó hacia la ventana desde donde contemplaba el tráfico de París. Und dann stellte sie sich ans Fenster und beobachtete den Verkehr in der Stadt Paris. El almuerzo parecía transcurrir bien. Und das ganze Mittagessen verlief eigentlich scheinbar ganz gut. Aquel mediodía nuestra oradora era una mujer cristiana muy reconocida Und an dem Tag gab es eine Rednerin an diesem Ort und das war eine sehr bekannte christliche Rednerin. vivaz, sofisticada, la clase de mujer que podría disfrutar la señora Parker. Es war wirklich eine sehr lebendige Rednerin. Es war eigentlich die Art von Rednerin, die diese Frau Parker eigentlich gut vertragen könnte. Sin embargo, parecía aburrida. Aber die Frau Parker gab einen gelangweilten Eindruck von sich. La oradora terminó su prédica diciendo: si alguna de ustedes necesita oración, levante su mano y estaré gustosa de hacerlo. Und dann hat die Rednerin in einem Moment gesagt, so, wenn jemand Jesus annehmen will, dann soll er seine Hand heben, ich werde für euch beten. Eso enardeció a la señora Parker. ¡Qué descaro! Eso le enojó. Und die Frau Parker wurde über diesen Ausdruck oder über diese Einladung wurde sie richtig böse.
¿quién se piensa que es para ofrecerse a orar por mí? Und sie sagte, wie kann diese Frau sich anmaßen, anzubieten, für mich zu beten? Con eso recogió su cartera, su capa y se marchó. Und sie nahm ihren Hut und ihre Tasche und sie ging raus. En la evaluación sobre aquel almuerzo, Annabelle, Janet y Alice hablaron sobre la señora Parker por su molestia. Und als dann dieses Treffen ausgewertet wurde von den 3 Damen, die vorher erwähnt wurden, kam auch diese Frau Parker ins Gespräch und weil sie den Raum dann so böse verlassen hatte. Estábamos seguras de que no la volveríamos a ver. Und sie sagten untereinander, wir sind sicher, diese Frau kommt niemals mehr zu so einem Treffen. Pero nos equivocamos. Aber sie hatten sich geirrt. Algunos meses más tarde, Schon nur einige Monate später se realizó un retiro para mujeres wurde ein Frauencamp durchgeführt, en el sur de París. und zwar südlich von Paris. Se hicieron más de 200 reservaciones. Es gab mehr als 200 Anmeldungen. Entonces un día llegó la reservación de la mujer, de la señora Parker. Und eines Tages in einem Moment schrieb sich auch genau diese Frau Parker wieder in dieses Camp ein. ¿Qué sucedería esta vez? Und sie dachten, was wird jetzt geschehen? ¿Nos avergonzaría nuevamente? Würde sie uns wieder so enttäuschen? El retiro comenzó bien. So, das Camp, diese Versammlung startete ganz gut. La oradora estremecía una y otra vez a la audiencia. Und die Rednerin, die beeindruckte mit ihrer Rednerkunst die Leute wirklich. Pero estábamos de reojo hacia la señora Parker para ver cómo reaccionaba. Aber diese 3 Damen schauten ständig zur Parkersche, um zu sehen, wie die reagieren würde. Yo la miraba de reojo para ver si tenía alguna reacción positiva. Und ich schaute und versuchte zu sehen, würde sie irgendeine gute Reaktion zeigen. Pero su rostro parecía impasible. Aber ihr Gesichtsausdruck war gleichgültig. Cuando ya la sesión terminó, la señora Parker se fue hacia la venta de los libros. Und als dann die Sitzung zu Ende war, also dieses Treffen zu Ende war, dann ging Frau Parker zum Bücherverkauf. Y empezó a hablar con la vendedora de libros. Und da fing sie an, mit der Buchverkäuferin zu reden. Y le dijo, mi hija se ha convertido. Und sie sagt, meine Tochter hat sich bekehrt. Y mi hermana también. Und meine Schwester hat sich auch bekehrt. Y ellos siempre me envían libros. Und die schicken mir ständig Bücher zu. Libros cristianos. Christliche Bücher schicken sie mir. La vendedora de libros es Marjorie. Und die Verkäuferin ist Marjoria. Marjorie. Y ella se ofreció para llevarle de regreso a París cuando terminaba el retiro. Und sie bot ihr an, sie würde diese Frau Parker wieder zurück nach Paris bringen, wenn die Sitzung einmal, also wollen wir sagen, das Treffen einmal beendet war. En el viaje de regreso a la ciudad, en el centro de París, Und als sie dann auf der Reise zurück waren, la señora Parker hablaba acerca de religión, cristianismo, iglesias y malas experiencias que había tenido con algunos cristianos cuando era joven. dann sprach die Frau Parker über alle schlechten Erfahrungen, die sie mit Kirchen und mit Christen und mit Glaubensrichtungen überhaupt gehabt hatte. Marjorie escuchaba, respondía y oraba. Und dieses Mädchen, das sie zurückfuhr, die hörte zu und betete im Stillen. Dos mujeres completamente diferentes en estilo, valores y metas. Es waren 2 Frauen, die total unterschiedlich waren in ihrem Stil und auch in ihren Zielen. Sin embargo, entre ellas creció una profunda amistad al hablar día tras día acerca de lo que significa ser cristiana. Aber jedes Mal, wenn sie zusammen waren auf den Reisen zurück in die Stadt, fing an, sich eine tiefe Beziehung zwischen diesen beiden zu erstellen oder wuchs eine gute Beziehung. 2 semanas más tarde, la señora Parker alcanzó la salvación a través de Jesucristo. Und nur nach 2 Wochen hat die Frau Parker die Errettung durch Jesus Christus erfassen können. Se unió a su hija, a su hermana, para formar parte de la familia de Dios. Und zusammen mit ihrer Schwester und mit ihrer Tochter kam sie dann in die Familie Gottes hinein. Una noche, Alice estaba en una cena con un editor francés llamado Paul y su esposa. Und eines Tages, an einem Abend, war dann eine von diesen 3 Damen, die diese Evente kreierten, gemacht hatten, die war dann mit einem Schriftsteller zusammen.
y mencioné a la señora Parker de que se había convertido recientemente después de un retiro de mujeres. Und sie erzählte, dass eine gewisse Frau Parker sich in einem Event, eines ihrer Evente bekehrt hatte. Paul hizo un gesto de asombro cuando mencioné su nombre. Und Paul, dieser Buchhersteller oder Bucheditor, glaube ich war es, der war ganz erstaunt, als er den Namen Parker hörte. ¿Has dicho Dorian Parker? Was, sagt er, du hast Dorian Parker gesagt? Sí, ¿la conoces? Ja, sagt sie, kennst du die? Que si la conozco, Was, ob ich die kenne? todo París la Ganz conoce. Paris kennt diese Frau. Entonces, por favor, dime quién es ella. Dann sagt diese Dame, dann sag mir doch, wer ist das? Es Dorian, comúnmente conocida como la mujer más bella del mundo. Das ist Dorian, das ist die weltbekannte, schönste Frau der Welt, wie man sagt. Fue la primera chica re blonde de principios de la década de los 50. Das war die erste, wie soll man sagen, Schönheitskönigin der 50er Jahre. Una de las mujeres más fotografiadas del mundo. Es war eine der Frauen, die am meisten fotografiert worden war in ihrer Zeit. Una modelo estelar de París, Das war ein Sternmodell von Paris. quien más tarde abrió una agencia de modelo más grande de Europa. Und die hat später das größte Geschäft oder wollen wir sagen Unternehmen von was? Von Mode in der ganzen Welt gehabt. Se casó 5 veces, Sie ist 5-mal verheiratet gewesen. tuvo hijos de diferentes padres. Sie hatte Kinder von verschiedenen Männern. Después de que Dorian había alcanzado el éxito, Aber nachdem Dorian den Erfolg erreicht hatte, su vida había comenzado a desintegrarse. dann fing ihr Leben an zu verfallen. Su esposo había fallecido Ihr Mann- en un accidente. Ihr Mann war in einem Unfall gestorben. Su hijo empezaron a drogarse. Und ihre eigenen Kinder fingen sich an zu drogieren. En la agencia de modelos lo habían traicionado. Und in der Modellabteilung wurde sie hintergangen. Tenía una deuda enorme con el Estado. Und sie hatte eine riesige Geldschuld. Y después de vivir 30 años de esa forma, Und nachdem sie 30 Jahre auf diese Art und Weise gelebt hatte, ella se encontró con ella misma sin pensar en las demás personas que la habían traicionado. hatte sie diesen Punkt, wo sie sich selbst begegnete, ohne jetzt in diesem Moment an alle Leute zu denken, die ihr Schaden zugefügt haben. Y se enfrentó a sí misma y no le gustó lo que vio. Sie wurde mit sich selbst konfrontiert und es gefiel ihr nicht, was sie sah. Necesitaba ayuda, Sie brauchte Hilfe. necesitaba a Dios. Sie brauchte Gott. Ella tenía sed, Sie hatte Durst. ella tenía fama, Sie war zwar berühmt, ella era hermosa. sie war schön. Aún a sus 50 años decía que ella aún cautivaba a los hombres y ponían envidia a las mujeres. Und man sagte, mit 50 Jahren waren die Männer neidisch auf sie. Ella Und die Frau. tenía el mundo en sus manos Sie hatte die Welt praktisch in ihrer Hand. y lo giraba como una pulserita. Und sie bewegte die Welt um ihre Hand wie etwa jemand seine Armbanduhr. Pero estaba vacía, Aber sie war innerlich leer. estaba seca, Sie war trocken. estaba Sie amargada, war bitter. no tenía con quién hablar, Und sie wusste nicht, mit wem sie reden en quién sollte. confiar Und wem sie vertrauen konnte. de tantas traiciones. Sie war so oft enttäuscht worden. Y la samaritana había tenido 5 esposos Und die Samaritanerin hatte 5 Männer gehabt. y con el que estaba viviendo ni siquiera era su esposo. Und mit dem, den sie gerade zusammen war, als sie Jesus traf, das war nicht mal ihr Ehemann. O sea, lo que quiere decir en lo espiritual es que hay 5 dioses que estamos adorando y el que tenemos realmente no es nuestro esposo porque Dios no comparte su gloria con otros dioses. Und es ist so, wenn wir nicht mit Gott gehen, es ist so, wie wenn wir 5 verschiedenen Göttern gedient haben und dem falschen Gott, den wir dann in dem Moment haben, das ist auch nicht der Gott, der Gott repräsentiert. Gott teilt seine Herrlichkeit nicht mit anderen Göttern. Entonces la mujer samaritana le dice, tú sabes todo de mí. Und die Samariterin sagt zu Jesus, du weißt alles von mir. ¿Acaso eres un profeta? Bist du vielleicht ein Prophet? Jesús
sabe todo de nosotros. Jesus weiß alles von uns. Jesús sabe que si venimos a la iglesia, venimos por Él o venimos a cumplir un protocolo. Jesus weiß, wenn wir zur Kirche kommen, ob wir wegen ihm kommen oder ob wir deswegen kommen, weil wir irgendein Protokoll, eine Vorschrift erfüllen wollen. Oder Pero Él müssen. quiere rescatarnos de eso si es así. Aber er möchte uns da rausholen, wenn das notwendig ist. Porque Él Wenn quiere das so darte vida y en abundancia. Denn Gott möchte dir Leben und Leben in Fülle geben. No que vengamos acá a la iglesia y con su presencia apaguemos nuestra conciencia. No que cuando vengamos aquí sintamos su presencia Dass wenn wir zur Kirche kommen, dass wir seine Gegenwart wahrnehmen y apaguemos nuestra conciencia. und unser Gewissen ausschalten können. Entschuldigung. De que hemos cumplido un domingo más. In dem Sinn, dass wir innerlich sagen, naja, ich habe einen Sonntag mehr meine Pflicht getan. En realidad nuestra vida diaria es allá. In Wirklichkeit läuft unser tägliches Leben da draußen ab. Nuestra relación con Cristo es allá. Allá se ve. Unsere Beziehung mit Christus sieht man dort draußen Y no acá. und nicht hier drinnen. Acá podemos aparentar muy bien. Wir können hier vieles vorspielen. Ustedes nunca me van a ver a mí plagueándome, ¿verdad? Ihr werdet mich hier niemals sehen, dass ich über irgendetwas schimpfe oder unzufrieden bin. Enojada con ira. Ihr werdet mich hier niemals böse sehen, zornig sehen O enojándome con mi esposo. oder mit meinem Ehemann zu streiten. No, porque acá venimos para cantar y adorar a Nein, Dios. hier kommen wir, um zu Gott zu loben und für ihn zu singen. Y Dios sabe cómo estamos viniendo. Und Gott weiß, welches tatsächlich unser innerer Zustand ist. Porque es necesario que estemos allá, nuestra relación con Dios, allá en la intimidad, en nuestras casas, en nuestra vida diaria. Denn es ist wichtig, dass wir unsere enge Beziehung dort und draußen im Alltag, zu Hause, im täglichen Leben pflegen. Y allá es que hacemos crecer el fuego en nuestro interior. Und dort draußen, da wird das Feuer in unserem Inneren wachsen. Y cada uno de nosotros somos como un fuego ardiente, Und jeder von uns, una wir sind lámpara, so wie eine Lampe, wie ein brennendes Feuer. que cuando nos juntamos, ¿qué pasa? Dass wenn wir zusammenkommen, was geschieht dann? Es una enorme fogata, No, es tan- un enorme fuego. Dann gibt es ein großes Feuer, wenn wir zusammenkommen. Por eso es que cuando muchas veces cantamos, muchos están apagados. Und so ist es dann oft, wenn wir zusammen singen, dann sind viele nicht brennen viele nicht. Muchos vienen a adorar a Dios así. Viele kommen und beten Gott so an. No le conoce. Sie kennen ihn nicht. No hay intimidad. Es gibt keine enge Gemeinschaft mit No Gott. hay relación. Es gibt keine Beziehung mit ihm. Porque no sabe lo que Dios hizo en su vida. Denn sie wissen nicht, was Gott in ihrem Leben getan hat. No sabe lo que Dios hizo y vino a hacer por él. Und sie haben das niemals realisiert, was Gott für sie getan hat und wozu er gekommen ist. Porque estando perdido yo en el lodo cenagoso, Él me sacó de ahí. Als ich verloren war und im Schlamm steckte der Sünde, hat er mich da rausgeholt. Y puso mis pies sobre la roca, Und er hat meine Füße auf einen Felsen gestellt. sobre Cristo Jesús. Er hat meine Füße auf Christus Jesus Estoy gestellt. parada sobre Él. Ich stehe auf ihm. Él me puso en mi boca cánticos Er nuevos, hat in meinem Mund ein neues Lied gestellt. cánticos de gratitud Ein Lied der Dankbarkeit hacia Él. und Dankbarkeit zu ihm. Porque ¿quién puede callarse después de lo que Dios hizo? Denn wer kann schon schweigen, wenn Gott einmal etwas in deinem Leben getan hat? Y no solo aquí, sino allá afuera también. Und nicht nur hier, sondern auch da draußen. Y estar avergonzándose de Cristo y ni siquiera hablamos. Und oft schämen wir uns dann mit Christus und wir reden nicht mal von ihm. Y cuando nos reunimos aquí en la casa ni siquiera cantamos, ni siquiera adoramos. Und wenn wir dann hier ins Haus Gottes kommen, dann singen wir nicht einmal mit. ¿Realmente sabes lo que Dios hizo en tu vida? Weißt du, ist dir das bewusst, was Gott in deinem Leben getan hat? Así como Dorian, la mujer samaritana, tú y yo, Und so wie Doria, dieses Mädchen oder diese samaritanische Frau oder ich, Jesús viene a darnos agua viva. Jesus ist gekommen, um uns lebendiges Wasser zu geben. Ya no más del pozo, Ja, nicht mehr Wasser, Brunnenwasser, ya kein no más del Brunnenwasser. mundo. Nicht mehr Dinge aus dieser Es Welt. agua vida Das ist lebendiges Wasser. que brota en nuestro interior, Das quillt in unserem que Inneren. corre, que no para Es fließt, es hört niemals auf. y nos conduce a la vida Und eterna. es bringt uns zum ewigen Leben. Por eso es que cuando los que están realmente conectados con el Señor, que venga problemas,
hay un gozo ahí adentro. Und so geht es dann all denjenigen, die eine Beziehung zu Jesus haben. Selbst wenn du in Probleme und Schwierigkeiten kommst, da gibt es eine Freude tief in dir drin. Trotzdem. Y las personas, pero a esta qué le pasa, que tiene tanto problema y se goza. Und Leute, die neben dir stehen, die sagen dann, wie ist das möglich? Was ist mit ihr los? Sie hat so viele Probleme in ihrem Leben und doch ist sie so froh. Y da gracias por todo. Und sie gibt in allem Dank. Es que a los que aman al Señor, todas las cosas ayudan a bien. Denn es ist nämlich so, dass alle Dinge, die müssen zum Guten dienen für diejenigen, die Gott lieben. Es hora de venir a Él Es ist Zeit, dass wir y uns ihm decirle a nahen Él, und dass wir ihm sagen, dame de beber. gib mir zu trinken. Yo quiero eso que tú tienes, Señor. Ich möchte das haben, was du hast. Yo quiero esa salvación. Ich möchte diese Rettung Mi vida haben. está hueca. Mein Leben ist so leer, Herr. Estos huesos están secos. Meine Knochen sind so ausgetrocknet. Dame de esa agua viva. Gib mir von diesem lebendigen Wasser. El Señor en una ocasión me había mostrado el agua que venía del cielo, venía de su trono. Gott zeigte mir einmal in einer Vision, wie dieses Wasser, das von seinem Thron kommt, vom Himmel kommt, Y fluía a lo largo. und es floss und floss. Pero en una ocasión me dijo, hay muchas personas que están llenos con basura, baja cristalino, pero allí en el medio del camino en el medio del río ya hay basura que le estancan al agua. Und er sagte, es ist bei vielen Leuten so, dass das Wasser kommt zwar klar vom Himmel, aber mittendrin im Fluss dann schon in ihrem Leben ist dann viel Müll im Wasser. Entonces al otro lado del agua sale turbia, está sucia. Und wenn dieses Wasser dann durch diesen Müll zieht, dann ist das Wasser dreckig. Esos son pecados que hay que confesar. Und das redet von Que hay que diesen quitar. Sünden, die wir aus unserem Leben entfernen müssen. Wir müssen die bekennen. Y es por medio de la sangre de Jesús que nos limpia todo pecado. Und das geschieht durch das Blut Jesu Christi, das uns von allen Sünden reinigt. Porque si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonarnos Denn wenn wir unsere Sünden bekennen, ist er treu und gerecht, dass er uns vergibt y limpiarnos de toda maldad. und er uns reinigt von aller Bosheit. La mujer le dijo, dame de esa agua, así nunca más volveré a tener sed y no tendré que venir acá a sacar agua. Und dann heißt es in Vers 15, dann sagt die Frau zu Jesus, dann gib mir von diesem Wasser, Herr, damit ich nie mehr durstig bin und nicht mehr wieder herkommen und Wasser holen muss. En Isaías 55 dice, ¿alguien tiene sed? Venga y beba. In Jesaja 55 heißt es, hat jemand Durst, dann soll er kommen und trinken. Aunque no tenga dinero, Auch wenn er kein Geld hat, venga, tomen vino y leche. kommt und trinkt Wein und Milch. Es todo gratis. Das ist alles umsonst. Vino y leche. El vino es el gozo, la leche es la palabra. Wein und Milch. Wein ist die No Freude und adulterada. Milch ist die Wahrheit, die unverfälschte Wahrheit. ¿Tienes sed de gozo? Hast du Durst nach Freude, nach echter Freude? ¿Tienes sed de una sanidad interior? Hast du Durst nach einer inneren Heilung? ¿Tienes sed de la paz de Dios? Hast du Durst nach dem Frieden Gottes? Él es el príncipe de la paz. Er ist der Prinz des Friedens. Y como dice en el Salmo 42, así como el ciervo brama por las aguas en el desierto, Und in den Psalmen heißt es, so wie der Hirsch nach Wasser schreit in der Wüste, así clama mi alma por ti, oh Dios, so verlangt meine Seele nach dir, o Gott, por el Dios vivo. nach dem lebendigen Gott. Y en Apocalipsis, en el último luego, Und- nos muestra otra vez Jesús la importancia de que vengamos a Él. Und in Offenbarung, da redet Jesus davon, wie wichtig es ist im letzten Kapitel, dass wir zu ihm kommen. Dice, el espíritu y la esposa dicen, ven. Da sagt es, der Geist und die Braut reden, komm. Que todos los que oyen esto digan, ven. Und alle, die dieses hören, die sollen sagen, komm. Todos los que tengan sed, vengan. All diejenigen, die Durst haben, die sollen kommen. Todo aquel que quiera beber gratuitamente del agua de la vida. Jedem, der es haben möchte,
wer vom lebendigen Wasser trinken möchte. ¿Cuántos tienen sed hoy de Dios? So, und das ist die Frage. Wie viele haben Durst nach Gott heute? ¿Cuántos quieren beber hoy de su fuente? Wie viele wollen von seiner Quelle trinken? Yo te invito hoy a pasar aquí adelante, aquí hay la fuente. Und ich möchte dich einladen, komm nach vorne, hier nach vorne zur Quelle. Jesús es la fuente. Jesus ist die Quelle. Él puede restaurar tu vida. Er kann dein Leben wiederherstellen. Él puede limpiar toda esa impureza Er kann die ganzen Verunreinigungen que hay en reinigen, tu interior. die in deinem Inneren sind. Porque podemos vernos y la apariencia engañarnos con eso. Wir sehen das Äußere und wir können so wie heißt wir können so getäuscht werden. Was ist? Jesús es la fuente de vida. Jesus ist die Quelle des Lebens Y Él da de su Espíritu Santo. und er gibt seinen Heiligen Geist. Todos los que creen en Él, Alle, die an ihn glauben, todos los que tengan sed, alle, die Durst haben, vengan aquí adelante kommt hier nach vorne y llénense de Él. und werdet voll von ihm. La mujer samaritana y Dorian la habían tomado a fondo. Die Frau Dorian von vorhin und auch die Samariterin, die haben das ernst für sich in Anspruch genommen. Y sus testimonios fueron impactantes. Und ihre Zeugnisse, die sie dann erzählten, die waren sehr treffend und einschlagend. La samaritana dejó su cántaro y corrió a la ciudad. Die Samariterin ließ ihren Topf da gerade, ihr Wassergefäß zurück und lief in die Stadt zurück. Con ella nadie se juntaba. Mit ihr wollte niemand etwas zu tun haben. Pero cuando llegó al pueblo y diga, vengan y vean lo que ha dicho este hombre de mí. Aber als sie in die Stadt zurückkam und sagte, kommt und horcht euch das einmal an und seht, was dieser Mann von mir gesagt hat. Él conoce todo lo que yo he hecho. Er weiß alles, was ich je getan habe. ¿Y saben qué hizo el pueblo? Und wisst ihr, wie das Volk reagierte? Le creyó. Sie haben ihm geglaubt, Porque con ella nunca nadie hablaba. denn mit ihr sprach ja niemand, Por la condición inmunda y moral que ella tenía. weil sie so weltlich war und so unrein. Y el pueblo fue junto a Jesús. Und das ganze Volk kam zu Jesus. A través de su palabra de la samaritana, Und das war deswegen, weil die Samaritanerin ihr Zeugnis gegeben hatte. muchos fueron convertidos Viele haben sich bekehrt infolgedessen. y Jesús se quedó 2 días en Samaria Und Jesus blieb ganze 2 Tage in Samarien. y después pasó a Galilea. Und dann erst zog er weiter nach Galiläa. En esos 2 días, An diesen 2 Tagen, muchos fueron salvados. sehr viele wurden gerettet. Muchos creyeron en Jesús. Viele glaubten an Jesus. Y la mujer samaritana se ha convertido en la primera evangélica. Und die Samaritaner waren sozusagen die ersten Evangelisten. No hay religión, Es gibt keine Religion. no hay caretas. Es gibt keine vorgefertigten. Ella fue limpiada. Sie war gereinigt. Es gibt keine Masken. ¿Cuántos quieren hoy venir a la fuente So. que es Cristo Jesús? Wie viele wollen zu Christus Jesus als ihre Quelle kommen? Te invito a que te pongas de pie. Ich lade dich ein, wollen wir aufstehen?